Useful German dot com das Verb heben Indikativ Heben Präsenz Präteritum Er sie es hob. Perfekt. Er sie es hat gehoben. Präsenz Indikativ Singular Ich hebe. Du hebst. Er sie es hebt. Plural Wir heben. Ihr hebt. Sie heben. Präsenz Indikativ Erste Person Singular Ich hebe keine Gewichte. Ich hebe keine Gewichte. Präteritum Präteritum Indikativ Singular Ich hob. Ich hob. Du hobst. Er sie es hob. Plural Plural Wir hoben. Ihr hobt. Sie hoben. Er seufzte. Er hob die Arme und seufzte. Er hob die Arme und seufzte. Perfekt. Indikativ Indikativ Singular Ich habe gehoben. Du hast gehoben. Er sie es hat gehoben. Plural Plural Wir haben gehoben. Ihr habt gehoben. Sie haben gehoben. Sie haben gehoben. Perfekt. Indikativ Erste Person Singular Ich habe mir einen Bruch gehoben. Ich habe mir einen Bruch gehoben. Plusquamperfekt. Plusquamperfekt. Indikativ Singular Ich hatte gehoben. Du hattest gehoben. Er sie es hatte gehoben. Plural Plural Wir hatten gehoben. Ihr hattet gehoben. Ihr hattet gehoben. Sie hatten gehoben. Plusquamperfekt. Plusquamperfekt. Indikativ Dritte Person Singular Die Dirigentin hatte den Taktstock noch nicht gehoben. Die Dirigentin hatte den Taktstock noch nicht gehoben. Die Dirigentin hatte den Taktstock noch nicht gehoben. Futur 1 Indikativ Singular Ich werde heben. Du wirst heben. Er sie es wird heben. Plural Wir werden heben. Ihr werdet heben. Sie werden heben. Futur 1 Futur 1 Indikativ Dritte Person Singular Diese Erfindung wird unseren Lebensstandard heben. Diese Erfindung wird unseren Lebensstandard heben. Diese Erfindung wird unseren Lebensstandard heben. Sie werden heben. Sie werden heben. Futur 2 Indikativ Singular Ich werde gehoben haben. Du wirst heben. Du wirst gehoben haben. Du wirst gehoben haben. er sie es wird gehoben haben. Wir werden gehoben haben. Ihr werdet gehoben haben. Sie werden gehoben haben. Futur II Indikativ Dritte Person Singular Mein Vater wird sich den Bruch bei der schweren Arbeit gehoben haben. Mein Vater wird sich den Bruch bei der schweren Arbeit gehoben haben. Partizip I Hebend Partizip II Gehoben Gehoben 1 2 1 2 2 5 5 6 Untertitelung des ZDF, 2020